Ich sah des Sommers letzte Rose stehen. Sie war, als ob sie bluten könne, rot. Da sprach ich schauernd im Vorübergehen, so weit im Leben ist zu nah am Tod. Es regte sich kein Hauch am heißen Tag, nur leise strich ein weißer Schmetterling. Doch ob auch kaum die Luft sein Flügelschlag bewegte, sie empfand es und verging.